Hallo Mädels und Jungs, woran erkennt ihr, dass eure Kette schon hinüber ist, beziehungsweise kaputt? Es gibt zwei Möglichkeiten zu testen, und zwar einmal hier die Kettenspannung und dann natürlich immer ein Stück weiter drehen und dann auf einmal wird die Kette viel kürzer und strammer gespannt. Und dann, wenn ihr sie wieder weiter dreht, ist sie wieder ganz locker. Das heißt, die Kettenglieder sind sehr ungleich lang ausgezogen. Man erkennt es auch an dem Kettenkranz und ob sich die Kette vom Kettenkranz abheben lässt. Und daran könnt ihr dann sehen, ob eine Kette defekt ist oder nicht und getauscht gehört. Meine ist es. Wie ihr gesehen habt, ist sie schon sehr ungleich lang. Und wie das funktioniert, erkläre ich euch gleich. Und zwar, die meisten gehen her und nieten einfach die Kette auf und nehmen es runter. Ist aber nicht unbedingt der richtige Weg, denn viele Ketten sind vorne, also das Ritzel vorne, oder die Kette läuft über das Ritzel vorne und das Ritzel vorne ist mit einer großen Mutter fixiert, und wenn ihr die Kette aufnietet, dann bekommt ihr die einfach nur schlecht herunter, oder ihr braucht irgendein Werkzeug, um das Ritzel festzuhalten. Ja? Hinten ist es nicht so tragisch, da baut man das Rad aus, entweder sind Imbus drauf oder Schrauben mit einem Sechskant. Bei mir, bei der Enduro, muss man noch diesen Unterfahrschutz wegnehmen, sind aber links und rechts nur jeweils zwei Sechskantschrauben, die entfernt werden müssen. Damit ihr die Schraube vorne aufbekommt, ist es am einfachsten, man lasst die Kette oben als Ganzer, demontiert diesen Deckel, schaut, welche Mutter man hat und klemmt dann hier zwischen Kette und Kettenrad etwas ein großes Eisen oder ein Montiereisen, dann kann sich das nicht weiter drehen. Die Kette ist sowieso kaputt und muss entsorgt werden, somit ist es egal, ob sie noch kaputter wird. Ihr klemmt einfach etwas ein und damit könnt ihr dann die Kette und das Ritzel lösen. Erst wenn ihr das gemacht habt, wird die Kette gelöst. So, den Deckel haben wir demontiert. Hier liegt der Deckel inklusive den Schrauben, der aber noch gereinigt gehört, sehr schmutzig ist. Und wie man hier so schön sehen kann, es sind 3 Schrauben und keine zentrale Mutter, und dann wird es verdreht und herausgezogen. Also relativ einfach. Damit habt ihr das Problem nicht, dieses Rad irgendwie zu klemmen, denn die 3 Schrauben bringt ihr relativ leicht auf. Wenn ihr die aufmacht und die Kette dreht sich ein wenig mit, könnt ihr natürlich zwischen Kette und Kettenrad was einklemmen, oder irgendjemand tritt euch auf die Bremse oder ihr klemmt was ein, damit die hintere Bremse aktiviert ist, und somit könnt ihr auch die Schrauben lösen. Geht relativ einfach. Man kann natürlich auch hier vorne etwas einklemmen. Man sollte aber nicht am Motorgehäuse abstützen, denn bei manchen großen Muttern ist das so streng angezogen, dass ihr vielleicht das Gehäuse, das Getriebegehäuse beschädigt. Und wenn euch das passiert, dann könnt ihr den ganzen Motor und das Getriebe zerlegen und diesen Teil ersetzen, und das wollt ihr sicher nicht. So, die Schrauben sind gelöst. Dann braucht man nur mal das Rad auf der Achse verdrehen und herunternehmen. Den Kettenschutz haben wir auch schon demontiert. Hier 2 Schrauben und auf der anderen Seite. Und als nächstes können wir die Kette aufnieten. Das heißt,
einfach irgendwo ein Kettenglied suchen und entweder aufschneiden oder mit einem Trennwerkzeug einfach aufnieten. Das heißt, hier werden die Bolzen einfach durchgeschoben und damit gehen sie heraus. Relativ einfach. Manche suchen sich einfach die Bolzen, die am wenigsten stark vernähtet sind. Prinzipiell, wenn ihr das richtige Werkzeug habt, ist das egal. Wie schaut das Werkzeug aus? So. Und hier gehört noch ein Stift dazu. Und das wird dann hineingeschraubt und durchs Hineinschrauben wird dann mit dem Stift das Kettenglied durchgedrückt. Wie schaut das neue aus? Hier ist die neue Packung. Hier drinnen ist einmal das hintere Zahnrad und das vordere Zahnrad, und in dieser Schachtel ist die Kette Gold and Black, und hier zum Beispiel von der Firma DIT, gibt es auch von der Firma Regina. Prinzipiell sind beide Ketten gleich gut. Ich habe keine schlechteren oder besseren Erfahrungen gemacht, egal welche Kette man verwendet. So, und damit ihr das noch seht, hier wird beim Kettenglied der Bolzen durchgeschoben. Damit fällt das herübere Blättchen ab und ihr könnt hinten das Kettenglied herausziehen und die Kette herunternehmen. Wenn ihr das gemacht habt, könnt ihr dann hinten das Rad herausnehmen und diese hier Imbusschrauben lösen, damit das Kettenrad runterkommt, und vorne, da die Schrauben schon gelöst sind, das verdrehen und das Ritzel herunternehmen. So, wie ihr sehen könnt, ist das Blättchen schon abgefallen. Ja, es braucht nur mehr das Kettenglied auf der anderen Seite herausziehen und damit ist die Endloskette geöffnet. So, die Kette ist herunten, wie ihr hier sehen könnt. Das ist der O-Ring oder der Dichtring. Dieses kleine Stück hier. Und das ist das Blättchen, das auf der einen Seite drauf ist. Und wie man hier so schön erkennen kann, ist hier der Bolzen etwas stärker, dadurch kann er nicht durchgehen. Ansonsten würde er sich ja durchbewegen, so wie hier, aber dort steht er an und deswegen muss man ihn mit Gewalt hier durchdrücken. Hier ist der Dichtring noch drauf, der aber dann heruntergeht, wie man sieht. Gut, das Kettenrad vorne oder das Ritzel haben wir schon runtergenommen. Das ist das alte und das ist das neue, und man sieht, dass die Zähne um einiges stärker sind, massiver, und diese Kette schon inklusive den Zahnrädern schon lange gelaufen ist und natürlich der feine Staub und Sand auf Korsika haben der Kette und den Zahnrädern den Rest gegeben. Jetzt montieren wir das. Das heißt, das hier nehmen und hinauf. Von vorher natürlich reinigen. Dann gibt es hier auch noch einen Ring und die Abdeckplatte. Und dann wird das Ganze verschraubt. So, und damit ihr seht, wie das aussieht, wenn ihr das gereinigt habt und wieder montiert. Und zwar so schaut es sauber aus und hebt sich natürlich vom Schwarzen ab. So, wenn ihr das Rad demontiert habt, dann könnt ihr natürlich das
den Kettenkranz herausnehmen, inklusive diesen Zug- und Schubdämpfer, mit dem das ins Rad greift hier, und dann natürlich die Schrauben schon demontieren. Wenn ihr das habt, reinigen und das neue Kettenrad montieren und ja, Rad wieder einbauen. Ja, und so sieht es aus, wenn ihr das alles gereinigt habt und natürlich wieder eingebaut. Dann seht ihr eine schöne Felge und natürlich einen neuen Zahnkranz. Und so sieht die Kette aus, wenn ihr sie neu bekommt, neu geliefert und aus dem Paket nimmt. Das heißt, ihr müsst sie zuerst öffnen, drüber ziehen und dann wieder vernieten. Und genau das machen wir jetzt. So, und wenn ihr das habt, dann müsst ihr die Kette auch wieder vernieten. Und das macht ihr natürlich mit dem Werkzeug. Danach wird die Kette richtig gespannt, geschmiert. Ich mit Dry Loop und natürlich noch einmal kontrollieren, ob alle Schrauben angezogen sind. Die hier habe ich schon kontrolliert, die sind angezogen, aber die vorderen muss ich noch anziehen und dann noch Kettenschutz und den Deckel montieren und das war's, fertig. So, und wenn ihr das gemacht habt, dann seid ihr fertig. Natürlich ist neben dem Zusammenbauen auch noch das Reinigen des Werkzeugs wichtig. Das richtige Zusammenbauen, das Kontrollieren, ob die Schrauben alle festgezogen sind. Und ja, das war's dann. Und Kette noch schmieren. Und ihr habt den Antriebssatz gewechselt. Also viel Spaß!